Da hast du das teammate werfen jetzt schon? Ja, ja. Auf, jetzt kann ich nicht mehr. Ah, jetzt wird es super. Wie lernt der, Junge? Ich werde ihn nicht mehr abmachen. Was? Okay, das wird sich auch mal gut machen. Das wird langsam einfach zu hoch. Ja, Patrick. Du bist ein Valuable Teil des Teams. Es ist echt... Hallo, guck dir mein Damage an. Check mein Damage, Dude. Was willst du von mir? Zertänlich. Oh, ja. Oh, das war so schön. I am Sonja. Oh Gott. Oha. Jake, hey. Ich hab zwei White Mains. Das ist los. Das ist nicht okay. Bleib da drin. Was ist das? It's me. Hallo? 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 Meint ihr, wir waren zu greedy? Hallo? Wir sind in einem gekonzentrierten Pult quasi durch die Game Space gelaufen. Was macht denn er? Nee, komm mal los. Oh, nooo. Das war fies. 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 Hey, hey, Maiev. Lieber, oh, lieber. Nein. Ja. Fiek dich. Was wimmst du? Fick dich. Was ist das denn so tun? Da steh auch weh innerhalb von dir. Nein, nein. Den Gengu schaffst du. Genau! Das war mein Ziel! Du bist der Gengu Pizza-Boll! No, no, yo, no, no, n***! Ich wusste es, ich habe es halt legit geahnt. Ja, GG, ne? Ich habe es verdammt nochmal gewusst! So Bullshit! Fuckin goddammit! Ich hasse diesen Mist! Hallo? Der Master Beta, Elfa! Ich habe jetzt einfach die Master Beta. Ich habe 20 Kills, ich habe nichts gemacht die Runde. Oh, oh. Töte ihn mal. Mach mal den Core, Johnny. Ich töte ihn jetzt. Johnny, du hast dein Team gerade hintergangen. Das ist so dumm, das steht halt einfach nach dem Rechtsklick. Das ist so dämlich. Nice. Was? Zulverrack! Ey, das ist doch cool, dass der einen Gerber schmieden zieht, ne? Ja, wow. Ein bisschen. Fuck, ich wurde gebuttet! Fokus. Fokus. Man soll dumm sein. Wow. Was? Hä? Irgendwo ist der eine vorbei. Fokus. Wie? Nö, irgendwo ist die schon gewesen. Boah, ich hasse diesen Charakter. Oh, die Arme. Ich hab da gewinnen. Ich hab das gesehen. Ja. Was ist das mit der Geld ab? Warte das mal bitte. Was? Oh Gott. Geh doch mal weeeeg! Kann mir, like, the fucker eigentlich! Der steht da oben, weißt du, rüfft sich ein Fein und... Fucking goddammit! Was erwarte ich von Kälte hast, like, ach, Mann.